Willkommen an der Volksoper zu Gypsy. Ein großes, klassisches Musical über die gute alte Welt des Showbiz, Vaudrill und Burlesque. Im Zentrum des Ganzen steht ein Vulkan von einer Frau, Mama Rose, die alles daran setzt, ihre beiden kleinen Töchter auf die Bühne zu bringen. Und es gelingt ja, die größere der beiden wird der große Striptease-Star von Amerika. Wir haben uns auf jeden Fall vorgenommen, sie wieder blendend zu unterhalten.